Dennoch davon zu berichten, halte ich aber für meine Pflicht. So wie das Ehepaar Ludwig Nazikunst gesammelt hat, um sie den Nachgeborenen zu zeigen und damit zu zeigen, was für ein Menschenbild nationalsozialistischem Denken zugrunde lag, so will ich ihnen Gedichte der Nazis vortragen, um ihnen zu zeigen, was diese Leute unter Gedichten verstanden und was für Inhalte sie bewegte. Die Gedichte, die sie hören, stammen alle aus der wohl bekanntesten Anthologie mit mittlerweile über 150-jähriger Geschichte, dem Echtermaier. Dem Echtermaier allerdings in der 49. Auflage mit über 350.000 Exemplaren aus dem Jahre 1938. Der erste namhafte Nazi-Dichter hieß Dietrich Eckhardt. Er war Redakteur des Völkischen Beobachter und ist schon 1923 mit 55 Jahren gestorben. Deutschland erwache. Sturm, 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 läutet die Glocken von Turm zu Turm, läutet das Funken zu sprühen beginnen, Judas erscheint, das Reich zu gewinnen, läutet das blutig die Seile sich röten, ringslauter brennen und martern und töten. Läutet Sturm, dass die Erde sich bäumt unter dem Donner der rettenden Rache. Wehe dem Volk, das heute noch träumt. Deutschland, erwache. Sturm, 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 läutet die Glocken von Turm zu Turm, läutet die Männer, die Greise, die Buben, läutet die Schläfer aus ihren Stuben, läutet die Mädchen herunter, die stiegen, läutet die Mütter hinweg von den Wiegen. Dröhnen soll sie und gellen die Luft, rasen, rasen im Donner der Rache, läutet die Toten aus ihrer Gruft. Deutschland, erwache. Theodor Lüdecke, 1900 geboren, Mitglied eines der berüchtigten Freikorps und in der NS-Zeit Professor in Halle schrieb, der ewige Führer. Und immer wieder aus der Tiefe steigt ein Gesicht und ragt wie Felsgestein in eine späte Zeit. Es wacht der Held und ruft, sonst schliefe das Heldentum als Sage ein. Aus seinem Wort halt der Kommandoton und ruft die Männer in die Reihen. Er lehrt sie wieder, hart und groß und feierlich zu sein. Aus namenloser Tiefe steigt ein Mann und sammelt, was zerstreut. Er ist der Reiter, der sich zeigt. Er ist die Erde, die sich hier erneut. Hans Joost, einer der profiliertesten Dichter der Nazis, pausenlos preisgekrönt und Präsident der Deutschen Akademie der Dichtung und der Reichsschrifttumskammer der Nazis, schrieb ein Gedicht über Schlagetter, einen Saboteur, der 1923 während der Ruhrbesetzung von den Franzosen zum Tode verurteilt wurde. Schlagetter. Wir sind der Schritt der kommenden Zeit, wir Jungen, wer uns errang, hat Ewigkeit errungen. Schlagetter. Er ging, er fiel, sein Tod hat unserem Leben Pflicht, Dienst und Ziel gegeben. Schlagetter. Wir stehen in seinem Zeichen zu Pflicht und Dienst und Ziel und schwören stets zugleichen, ihm, der für Deutschland fiel. Schlagetter. Der zweite Paradedichter der Nazis heißt Will Vesper, ist 1882 in Wuppertal geboren und im Alter von 80 Jahren 1962 gestorben. Im März 1933 hat er dem Führer folgendes Gedicht gewidmet. So gelte wieder Urvätersitte. Es steigt der Führer aus Volkes Mitte. Sie kannten vor Zeiten nicht Krone noch Thron. Es führte die Männer ihr tüchtigster Sohn. Die Freien der Freie. Nur eigene Tat gab ihm die Weihe und Gottes Gnad. So schuf ihm sein Wirken, Würde und Stand. Der vor dem Heer herzog, ward Herzog genannt. Herzog des Reiches, wie wir es meinen, bist du schon lange im Herzen der Deinen. Sagen Sie, wissen Sie, weshalb der Löwe Löwe heißt? Ja, weil er durch die Wüste löft. Aber vielleicht hat Will Vesper ja westfälisch gesprochen. Dann würde sich die Betonung auch der beiden letzten Verse erklären lassen. So schuf ihm sein Wirken, Würde und Stand. Der vor dem Heer herzog, ward Herzog genannt. Herzog des Reiches, wie wir es meinen, bist du schon lange im Herzen der Deinen. Eberhard Wolfgang Möller, geboren 1906, gestorben 1972, Sohn eines Bildhauers, Referent in der Theaterabteilung des Reichsministeriums für Volksaufklärung und Propaganda, Träger des Staatspreises für Dichtung 1935, hat einen Brief an die Mutter geschrieben, nicht seine eigene. Meine liebe Mutter, diesen letzten Brief wirst du haben, wenn ich in der Erde, die mich unaufhörlich zu sich rief, mit den anderen Kameraden liegen werde. Meine liebe Mutter, diesen armen Sand musst du lieben, der mein Leben schlürfte. Doch was gäbe ich, wenn ich deine Hand einmal noch, nur einmal streicheln dürfte? Meine liebe Mutter, dieses eine Wort sollst du gut verstehen und ohne Klagen. Eine kleine Wolke wird mich fort in das Land, für das ich sterbe, tragen. Meine liebe Mutter, diese Wolke wirst du am Himmel sehen, ruhig treiben. Fromm und silbern wird sie überm First unseres kleinen Hauses stehen bleiben. Ja, fast unvorstellbar, den Soldatentod so unwidersprochen hinzunehmen, anzunehmen, ja fast herbeizusehnen. Und zynisch, eine kleine Wolke könne Trost für eine Mutter sein. Verständlich, wenn man das Lied der Kämpfer von Gerhard Schumann hört. Gerhard Schumann ist 1911 geboren und hat als 25-Jähriger schon den Staatspreis für Dichtung bekommen. Das Lied der Kämpfer. Als wir die Fahne durch das Grauen trugen, da fragten wir nicht und wussten kaum warum. Wir folgten, weil die Herzen herrisch schlugen, durch Hohn und Hass marschierten treu und stumm. So sind wir drohend in den Sieg gezogen, wir fragten nicht, wir dienten unserem Schwur. Die Banner rauschten und die Lieder flogen, wir ruhten nicht und folgten deiner Spur. Auch als der schwarze Tag uns schier zerschmettert, wir fragten nicht, wir brachen nicht ins Knie. Wir folgten dir, der aus der Fahne wettert. Wir zogen stumm, wenn auch das Herz uns schrie. Die viel zu vielen sind versprengt verlaufen, vom Feuer blind, das über uns gebraust. Doch wir, die wir marschieren in ärzenden Haufen, wir fragen nicht. Wir sind des Führers Faust. Noch eine Sendung mit Nazi Lyrik habe ich vorbereitet, um Ihnen einerseits den Wahnsinn dieser Ideologie auch in Form von Gedichten vorzuführen, andererseits die biedere Kunstfertigkeit zu zeigen, die diese Dichter besaßen. Untertitelung des ZDF, 2020